Send one of your teammates. Kann man echt jemanden AK geben? Hat jemand genug Ja. Geld? Kannst du mir eine AK legen? Kann mir auch werden einlegen. Das Ei legen. Bam, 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 bam. Ich pushe, will jemand? In dem Fall nicht, hä? Nee, sind Ich zu chill ein langsam. bisschen wie B. Aufpassen, dass jetzt nicht wieder ankommen. Ah, da kommt schon einer. Ja. Sauber. Ich gehe über das Hast du noch Week. Hey, immer wir zwei. Sorry for killing. Ah, Charlene schaut zu. Sali Charlene, du bist live im Video. Der hat jetzt überhaupt nicht aufs Was ist Türchen dieser? geschaut. Beim Stapler ist weg. Ah, er ist CT, also Car, his Car. SK. Wir gehen einfach nicht mehr peeken, einfach nicht peeken. Nein, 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 Rocco. Komm, Alles frei, alles frei, alles frei. Ja, ich hab die Bombe, hab's nicht gecheckt. Gehen einfach nicht mehr zu ihm an. Gehen einfach. Bitte. Wo ist Ja, der? Er ist Mitte, Mitte, er ist Mitte ist er Mitte. jetzt. Du hast einen Flash über den Container. Römer Jetzt ist einer da rechts an die Wand rauf. Rechts? Ja, genau dort. Du hast Smoke wieder dort an, wo du vorhin hast. Ah, weißt du wo? Daniel? Ich hab keinen Smoke. Nein. Rechts Wo? hier. Rechts? Ja. Zum Car? Hier. Nein, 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 hier auf der Wand rechts. Was? Rechts. Wo bist du? Ah. Ja, Da egal. einfach. Nein, ich habe nicht rechts gemeint, aber. Ah. Daniel Sorry. schaut rechts, Daniel schaut links. Wo Ja, bist du? rechts Wo kommt Car. Oh, Komm, shit, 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 komm in shit. Deckung. Auch immer in der Deckung bleiben, wenn er Ja. arbeitet. Er trifft nicht. Ja, jetzt können wir ihn dann holen. Können ihn holen, es sterben sonst. Oh shit. Stirb! Den hast du noch, hol ihn, mit der Pistole. Ja, er ist weggesickert. Er hat auch Angst bekommen. Möchte wer eine AB? Ja. Willst du auch haben? Aber warte, diese hat schon gefragt. Ah, ist egal. Ja. Russian wir B. Okidoki. Ich hab einen schlechten Ping, fällt mir jetzt gerade auf. Aber vorhin hatte ich etwa so einen gehabt. Lebt er noch? Alter! Oh, Nur shit. Wo ist er? 34! Gerade Check. Car dort. ist oben. Fuck. Ja, oben ist auch einer da. Ja, Ja, dort ist oben auch ist einer. AB. Oh shit. Jetzt rusht es gut durch. Nice. Ja, sie blockieren. Uns kommen. Eines mit Oh, Mitte, Mitte. Ja, genau. Zurück zu B, aber leislich. Oder leise. Schweizerdeutsch. Leislich. Leislich. So geil. Warte noch mit der Flash. Beide oder? AWs, Mann. Das hab ich gar nicht gecheckt. Aber der ist eigentlich gar kein schlechter Spot. Von der rechts kann nicht angeschossen werden, gell? Nein. Aber er hört es nur halt. Okay. Ja, Schacht. Hat Dings aufgeschossen, oder? Ja. B, fuck. Ah ja, ist. Ah nein, ist nicht oben. Jawohl. Der Ah, zwei andere. noch. Doch, Ja. das ist Der oben. andere ist oben. Ja. Ah nein. Jetzt wollte zurückziehen. Ja, Doch, ich habe ihn gehört, da hinter der Säckle, ist vorhin schon oben gewesen. Ja, 30 ist oben gewesen, ja. Er sollte AW noch versuchen. Ah nein. Wow. Ah, Ah sorry, nein. Shit. Braucht jemand? Nein. Willst du etwas? Eine Pizza wäre jetzt gut. Hey. Ah, ja. Sorry, gell. Oh, aber Oder geile so- Pizzas hat's gegeben im Game Area im Fall. So. Gehen wir an? Ja. Ich gehe das mit. Gewesen. Ah, wenn niemand pusht. Wo? Ah nein, es bist. Mit der Arbeit kommt jetzt vor. Gehen wir. Ah, da hinten sind zwei. Fuck. Nice. Wer hat die Bombe? Nein, fuck, das ist Vega, du hast voll Bombe. was, Oh ja. nein. Hab ich dich Geplantet. verwischt? Okay. Nein. Ah, okay. Okay, rechts Wissen ist wir, wo auch. B sind oder nur einer? Rechts ist sicher einer. Oben. Oh, ist der nicht? Oh, Oh fuck, oh, oben, der oben ist ist er. Kommt ab. Warte auf ihn, warte Ist auf ihn. rechts wahrscheinlich. In Deckung. Ja, ich weiss nicht den Namen. Oh shit. Ja, es Rechts. kommen zwei. Ja. Ja. Links nochmal. Ein bisschen rumtanzen. Auch etwas rundum säckeln. Schön. Kannst du AWP nehmen? Sehr geil. Ja. Weißt du, wenn es so knapp ist, die Zeit ist ja Ja, vorbei. musst Dann nur probier einfach Zeit zu schinden. hören, wo er hingeht. Kannst du mir die AWP geben? Ja. Das Problem ist, ich bin. Ich habe jetzt Decoy gekauft, ich Idiot. Das Problem ist, ich habe nicht gewusst, wo beide wo alle genau im Moment sind, weil sie sind ja eben von beiden Seiten gekommen. Aber sie sind nicht gleichzeitig, das war mein Vorteil gewesen. Ja. Jetzt machen wir irgendetwas. Ja. Ja, sieht so aus. Ja, so ist schon gut. So können sie von ihnen pushen, ausser von Squeaky. Hey, ich habe meine Waffe nicht aufgepickt, fuck. Scheiße, okay. Okay. Steht die Awe oben. Bleibt nur bei mir. Mit der eine mit dem 4. Oben ist einer. Ja, shit, ich kann nicht allzu viel machen mit den Dings, mit der Pistole. Zwei sind oben. Ja, shit. Soll ich flashen? Nein, ja, mach schnell. Ich habe jetzt ziemlich gerettet, wer immer das war. Bitte? Alter, ist das schlecht gewesen. Nice. Gehen wir, komm, Busch. Er ist immer noch da oben, glaub Ich ich. brauche eine Waffe. Nein, er ist hinten, er ist über Mitte. Ich kann noch jagen. Awe ist down. Da ist noch einer. Wo? Ah, Wo fuck. ist Headshot. Geht so an, geht so an. Ah, einer kommt von hinten. Oh, er hat noch genagelt. Der letzte Nice. ist bei B. Einer, schau jetzt, Rocco, du wartest. Nein, chill, leislich. Gang hier rechts. Rechts, Säckli. Nein, ein bisschen weiter hinten. Nein. Oh Gott. Ah, Zum Glück hat er nice. wenig Leben gehabt. Hättest einfach können warten, bis er vorbeisäckelt. Wieso? Fucking P90 Noob. Learn to fucking Ah, das Hey, hey, Fresse. so gut, die Silber, hey, so gut. So geil. Wegen allem Scheiß am Rumbrüllen. Warte mal. Ich gehe ab. Ich auch. Okay, ich auch. B. Aber wer jetzt noch rum ist. B. Ja, Smoke weiss ich, in dem also Fall. Main ist auch Smoke, oder? Und ist noch eine zweite? Ja, ich smokest nur Main. Okay. Einer ist hinter der Tür. Einer Boost. Jetzt fast Mitte. Ja, B höre ich. Einer ist Squeaky. Oh, zwei hinter der Tür, die sind alle A. Ja, sind alle zusammen. Und zwei Garage. Drei. One Spot. Was ist denn für eine Waffe? Normale Glock. Tech Im 9. Ecken, links im Ecken ist einer. Ah. Oh, du kannst auf den Container rauf. Sehr geil. Ah, der ist. Passt. Ist schon vorbei. Passt. Die Waffe wieder gehabt, schau. Was ist mit der Waffe? Das ist die Waffe der gehabt, Tech 9. Ah. Kaufen, hm? Jo. Wow. Ah, wir sind schon bei Ist das 13. gewesen? Ist bei dir gerade nicht tief vorbeigefahren, Rob? Ja, aber es war Das verdammt war laut. laut gewesen. What? Ich habe jetzt auch nur gehört, weil du es gesagt hast. Okay, wir haben nur ein Defuse Kit. Wenn du stirbst, musst du uns sagen, wo das Defuse Kit liegt. Ich bin A. B. Was rede ich A? Ah, schlechte Smoke. A, eine, zwei. Also B. B zu sein. B, sorry. Jo. What the fuck? Ja, tot. On spot B eine, zwei. Soll ich rauf? Er plantet. Genau, Er bist plantet. geflamed. Was ist? Achtung, Flashen. Wer bringt noch CT? Zwei verwünscht! Nice. Einer angehittet. Auf, Ah, ein, auf einem Schlag, oder was? Ja, sie sind hintereinander gestanden. Fuck, kein Schuss mehr! Nein, nicht. Nein, er hat mich. Ah, er hat Oh, gut. Vega, du musst gehen, du musst gehen, Vega. Ist noch einer? Zwei. Nein, nicht zwei. Ist er sad? Er kommt, er kommt, er kommt. Ja, ich bin am Laden gewesen. Scheiße. Der andere hat doch voll gekneift. Was? Der Aha. Dings. Oh, shit. Ich go. Immer noch mit der scheiß USP. Mit USB ist easy. Ich finde ja auch gut. Ja, sie macht einfach keinen Schaden gegen Rüstung, darum meinte ich. Ah, ja, Kopfziele. Aber du kannst ja P250 kaufen. Ich höre nichts B. Kollege Eine ist Mitte, auf eine Mitte. A. Ist auch nicht. Jetzt. Hätten Squeaky, wir einfach den squeaky. Rücken frei, bitte. Nein, und einen ist Main. Wir kommen Einer da, Main, kommen da. zwei Main. Quietscht. Oh, Mitte, Mitte, Mitte. Scheiße, der ist jetzt schlecht gewesen. Scheiße, der andere trifft nicht, der Riley. Oh mein Gott, ich auch nicht. Das war sicher ein Headshot gewesen. Ich habe einem 65 Schaden genommen. Hey, keiner ist gestorben, krass. Krass. Das war gut gewesen. Hey, ah, der Digmo ist bei Swiss SMP, ja. Noch nicht eingekommen. Ah, okay. Ich dachte, ich kann da irgendwo. Was, noch eine Eck? Nur eine Ja. Eck, oder was? Ah, scheiße. Ja. Ja, machen wir. Können wir jetzt, Ja, warte, du jetzt kannst einfach 2400 essen, kommen wir Ja, ich rüber. hab gar nicht dran gedacht. Also wenn ihr 2400, dann wenn ihr 4100 habt, dann könnt ihr mindestens kaufen. Aber echt braucht ihr nicht Ziemlich einmal zu mehr viel Dinge. P. Shit, ich habe nur einen bei mir. Smoked. Ja, ist auch gesmoked. Sieht nach Mitte aus. Nice. Geht. A wird Granate geworfen. Oben. Ich schaue ein Squeak. Main wahrscheinlich. Alter, wie ich den Main, nicht treffe, ey. Mitte 2, einer ist oben. Fuck! Alter, ich Oder treffe weh nichts, so, ey. Mann. Einer Mitte down. Einer Simon, ist oben A, links ist Main. Ist gsi. Oh. Ja, was sind die RS Waffen? AWP gesaved. Main, einer. Es ist nur noch dieser, ja. Ja. Oh Nein. shit, der Spot, Aim A-Spot. Sie gehen K. Kommen wahrscheinlich von Connector. Von CT. Nein, ja. Der andere auch. Der andere hat doch dafür gepickt, ey. Macht er? Ja, das ist nicht schlecht, aber das war gefährlich gewesen. Ja, der kommt Könnte von nicht mehr. Vent kommen. Wieso hat der Riley eigentlich so ein Musiksymbol neben seinem Namen? Nein, das Music Kit. Ist er- Lass ihn sehen, ist lass ihn mit- sehen. Was? Lauf, lauf, lauf davon, lauf davon. 10 Sekunden, langt nicht mehr. Ja, aber. Ah. Bleib hier. Was bleib hat er hier. mit Music Kit? Music Disc oder was? Los der Ja, Musik? nein, dann kannst du so. Es kommt so Ende von der Runde, kommt so Musik und so. Nice. Mhm. Ich hab den Scheiß eh abgeschaltet. Das sind auch so Sachen, wo so Silber soll ich nicht dran denken, wenn der noch 15 Sekunden hat und die Bombe in der Ja. Mitte liegt und du einfach davon säckelst. Mitte, aber. Okay. Und ich Bist du A oder B gewesen? Wir dürfen jetzt rushen. Ich war A. Wegen? Ja, wir sterben jetzt zu viel, indem wir immer rushen. Nee, Quatsch, sorry, ich war B. Nicht rushen. Okay. Nicht rushen, ja. Eben. Nein, Ja, ich rushe gleich nicht, aber ich bin an scheiß Spot damit gehabt, darum haben sie mich verrutscht immer. Ich und der Eins sind aber immer für. Was Oh, da ist völlig. einer am Boosten. Oh. Wieso? Ja. Ich bin allein auf A, gell. Ich bin mit einem auf B. Ja, ich Einer bin vom mit. Squeaky. Zwei Mitte noch. Zwei noch Mitte. Soll ich kommen? Einer ist auf A, Bombe ist A. Planted in der Ecke. Scheiße. Nein, nicht in der Ecke. Warte ich einfach, weil er schon dort hinten steht. Ist noch einer. Diese sind miteinander im TS, ja. Ja, voll. Wo ist er? Defuse. Ist er abgehauen? Defuse, Defuse, er ist hier im Ding in Türli. Nein, doch nicht. Ah, da ist er! Wie Forklift, ja, da ist es. Ah, der lebt noch! Ja, ich hatte dich gehabt, weißt du, ich hätte gar nicht können zu dir rankommen. Ja. Wie sieht's aus? Last round. Können wir jemanden droppen? Da, warte, wo bist du? Wo bist du da? Ah. Let's do this. Easy peasy. Das war ein bisschen kurz, gewesen, glaub ich. Nein, passt. Rush jetzt. Ist Matchpoint? Ah, mehr B, ja. Etwa 3B sicher. 4B. Ja, komm. B. Oh, Oh, jetzt haben sie aber aufgeräumt, Ja, hey. jetzt haben sie gut aufgeräumt. Ah, bei uns räumt es aber auch. Oh noch mein einer. Gott! Gesehen, er kommt rauf, geht rauf, geht rauf. Alter, wie oft haben ihr jetzt euch gegenseitig angeschossen? Nein, was? Einer ist nicht. Oh nein, der ist nicht aufgegangen. Ich dachte, du hast Links ist einer und geradeaus. Ah, Links, ist noch- links unten, links unten. Innen. Unten, innen, links. Ich sehe ihn. Nein. Nein, aha. Okay, ja doch. Wow! Nice. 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 Wieso bin ich nur zweit? Schau, ich habe 9 Kills mehr als du. GG. Ja, schön. Ja, wegen eurer MVPs. Ja. Ich habe schon wieder 27. Acht Vorhin schon Sterne, Rocco. 27. Ich weiß gar nicht, wie ich das gemacht habe. Du hast immer geplant, verplant, dann kommst du ja immer MVP über. Wenn einer ist, er ein Ace macht. Okay. Stimmt. Hey, also, ein schöner. Hey, schön zusammen, merci.